wintergarten von hermione von preuschen die dämmerung sinkt die palmen rauschen wie in armidens zauberkreis laß mich dem lied der wasser lauschen beim duft der blüten fremd und heiß betäubend trinkt er mir zu herzen und dunkler wird's im palmenhain es schimmern nur von fern die kerzen in dieses märchen matt hinein und nur von fern mit leisem klange dringt schmeichelnde musik ans ohr mir wird so wohl mir wird so bange dein bild taucht aus der nacht empor es weitet sich die brust voll sehnen und sinnend träumend denk ich stumm nur eines stets mit tausend tränen muss ich dich lieben und warum